Ja, Moment, ich kann doch mal. Wir haben doch bestimmt was zum Zaubern. Kommt der jetzt noch, oder? Greif mich bloß nicht an. Bin beschäftigt. Tiere rufen. Feuerball. Machen wir mal auf die 8. Schauen wir mal, was passiert. Warum nicht? Oh, schön. Ach so, ist das schön. Gut. Wart mal. Immer Schwert schön. Immer mit. Soll ich ihm helfen, ha? Hat den mal machen. Pass auf, ich hau den mal ein. Gut, select. Du auch noch. Weg damit. Keine Benötigung mehr. Was haben die da bewacht? Ein Korb. Ein goldener Ring. Metalltruhe. Zu schwer. Scheiße! Muss ich grad in Kisten liegen lassen. Die zweite schon. Wo geht's denn da hin? Varan. Ich schleich mich mal an. Schön. Na gut. Hab mich gerochen. Wahrscheinlich stinke. Oh, oh. Da geht Fenster aus, ha? Geht nicht Fenster aus. Glück gehabt. Scheiße. Ich glaub, ich brauch als nächstes dringend mal eine Rüstung. Eine vernünftige. Dann nemm ich ein paar mit. Kann ich schon. Was ist denn das? Oh, oh. Ich seh schon. Hat das Minecrawler, ha? Um Gottes Willen. Die guten alten Minecrawler. Wie schaut das aus, gell? Kann ich den vielleicht beflügeln? Bräuchte was für meine Mana. Kröten, was auch so, die sind bloß was wert, schön. Die haben gar keine Wirkung. Hauen wir mal das rein. Jagdgeschick. Ach so, nimm mit. Lebensenergie, Mana. Okay. Und vielleicht speichern. Und jetzt durch. Zaubern. Was hast du gemacht? Was war das jetzt? Das muss ich natürlich grad anvisieren, gell? Sonst funktioniert das nicht. Gut, hat nicht funktioniert. Dann eben auf die Tour. Schaff ich den? Bin noch gut dran. Jetzt komm. Er hängt in der Ecke, schön. Er blutet wie ein Schwein. Gut, tot. Säubere die südlichen Höhlen von Red Rock. Hat des einer befohlen? Glaab net, oder? War freiwilliger Einsatz. Schwere Truhe. Hey, schau her. Ein Sprengpfeil, ja, do schau her. Flammenwelle. Wo geht's denn do hin? Ach so, do geht's eini schun. Okay. Aber ich geh jetzt nochmal gleich zurück und verkauf den Goldring. Eine Schaufel, nemm ma mit. Münze, do is aa noch was. Münzen, eine Hacke und e Schatulle. Was war des? Gold. Kronstöckel. Okay, lauf zurück. Und werd einmal schauen, dass ich dem Typen die Sachen verhökern kann. Und des müssen ma uns merken, do hinten is noch e Kisten, gell? Die do hinten. Die kann ich noch net öffnen. Mei Ausdauer, die geht halt langsam schun. Die war davor schneller. Liegt des an den Ringen, oder wie? Über mir faucht was. Okay, do waren die Goblins. Okay, bin zurück. Höhle sauber. Was is denn des eigentlich? Joe? Wenn ich du wäre, würde ich mich nicht allzu weit in das Höhlensystem vorwagen. Ich war schon drin. Was stimmt nicht mit diesen Höhlen? Wir haben sie noch nicht ganz erforscht. Irgendwo im Osten soll es noch einen weiteren Ausgang geben. Leider sind die östlichen Höhlen verseucht mit Viechern. Nicht mehr. Was ist deine Aufgabe? Ich bin Wachposten. Ich achte auf den Südausgang von Reddock. In meiner freien Zeit trainiere ich in der Arena für den Ernstfall. Ist das hier eine ehemalige Mine? Möglich. Aber wenn, dann ist hier schon seit Jahren nichts mehr abgebaut worden. Wir haben die Höhlen hier so vorgefunden. Wir mussten sie nur noch von den Höhlenviechern säubern. Der Südausgang von Reddock ist frei. Du meinst, dort sind keine Viecher mehr? Wahnsinn, Mann! Dann wird meine Wache hier am Südausgang viel entspannter. Danke. Das ist mir glatt einige Goldmünzen wert. 500. Geil. Zeig mir deine Ware. Und er verkauft aa noch schön. Ein Kampfbogen. Gut, des können ma uns noch net leisten. Scharfer Pfeil. Ein Rezept. Und dann können ma scharfe Pfeile herstellen. Ein Rebell. Pass auf. Jetzt möcht ich zu dem Typen nochmal. Schön, sie schreien, sie haben keine Waffen und do liegen se rum. Die faulen Säcke müssen des grad aufklauen. Pass auf, wer war des? Er do, gell? Der Marlo. Geh her do. Zeig mir deine Ware. Jetzt pass auf. Ich hab was für die. Und zwar einen Goldring. Silberpokal, Schatulle, Schaufel. Aus damit. Ein Hammer. Die Hacke, eine Bürste haben ma noch. Und was? Bisonfell. Weg damit. Den Schmiedehammer behalte ma. Den brauch ich später bestimmt zum Schmieden. Und ich hab noch e paar Waffen. Ein Assassinenmesser. Brauch ich das? Klingenschaden. Vergiftet. Brauch ich doch gar net, oder? Sprengpfeil, den behalte ma. Bolzen brauch ich keinen. Gut. Gibt wieder e bissel was. Un jetzt tät ich sagen, könne ma uns eigentlich aufs Ohr hauen. Pass auf. Dann sparen ma uns die Tränke. Geht das? Okay, neuer Morgen. Irgendwas passiert net, oder? Gut. Und pass auf, wir schauen mal, was ma da zum Tun haben. Wir haben ja einige Aufgaben gekriegt. Oh, schön, einige. Scheiße. Beseitige die Ork-Patrouille auf dem Bauernhof. Das hat uns gerade noch gefehlt. Am besten du erledigst das selbst. Zwischen Kaptun und dem Bauernhof. Da schauen ma hin. Ich glaub, ich will das gar nicht hören. Kaptun. Ja, wo war Kaptun? Ich hab gemeint, das hätt ich schon mal irgendwo gesehen, ja? Auf einem Zettel. Ja, pass auf, da rum hab ich schon mal was gesehen. Ich geh mal uff. Ja, pass auf, seit ich den Ring anhab, werd ich irgendwie langsamer schon. Maximale Ausdauer. Weiß net. Kaptun. Da oben. Is das Kaptun oder wie? Das Ding da. Das Fell kann ich net mitnehmen. Lester. Ja, wolltst du net woanders hingehen? Sag einmal. Wir reden später. Gut. Überzeugt. Kaptun. Vielleicht irgendwo da hinten, ha? Aber bevor wir da umgehen, tät ich sagen, machen ma e kleine Pause. Dann kann ich schon mal e bissel was rendern. Ich stell mich da uff. Und beim nächsten Mal geht's genau da.